Hallo, heute sitze ich im Kia Ceed. In diesem Video zeige ich Ihnen, wo sich der ODB2 Socket befindet. Schauen wir uns am Anfang hier links unter dem Lenkrad um und jetzt müssen wir diese Abdeckung rausnehmen. Wie Sie sehen, befindet sich der ODB2 Socket genau hier. Dann lass es uns zurücklegen. Und das ist es. Wenn das Video hilfreich ist, bitte liken, kommentieren und abonnieren.